roba, die du nicht fremd bist. In flagranti. Ja, sag emal, bist du narrisch? Möchtst du mich umbringen? Wennst net sofort den Schinken wieder zurücklegst, schon. Was? Schau, dass den Schinken hertust, sonst passiert was. Ui, ein Schinken. Wo kommt denn der jetzt auf einmal her? Ja, vom Metzger, wennst das genau wissen möchtst. Und der wandert auch sofort wieder zurück auf des Teller. Morgen gibt's Cordon Bleu und ich hab keine Lust, dass ich nochmal zum Einkaufen fahr, nur weil's du mit deinem Saurausch wieder einen Bierhunger kriegst und den ganzen Kühlschrank ausfrisst. Nein, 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 ich hab den Kühlschrank ja nur aufgemacht, damit ich ein bissel Licht hab, dass ich dich nicht aufweck mit dem großen Licht, weißt? Und dann. Ja, und dann ist dir der Schinken zufällig in die Hand reingefallen. Ja, genau. Hast du das auch gesehen? Geh, für wie blöd hältst denn du mich eigentlich? Ist das jetzt eine Fangfrage? Du mit deinen nächtlichen Fressattacken und dann jammerst wieder, weil dei Wampe net weggeht. 100-mal sag ich's dir, dass das ungesund ist, wenn man so spät auf Nacht was isst. Und jetzt her damit. Und jetzt schau, dass du ins Bett kommst. Aber schnurstracks. Gute Nacht. Tja, schau ihn net an. Geht's noch? Der hat mir meinen Schinken weggefressen. Ja, schau an. Schon gut auf Nacht so ein Brotzel. Du Rudi, schau einmal, hat da einer den B-Comedy-Kanal noch net abonniert? Okay, will denn der nicht regelmäßig unsere neuen Sketche sehen? Ich glaube ja schon. Ja, warum druckt er da nicht da unten auf Abonnieren? Ja, warum druckt er denn nicht links unten auf Abonnieren? Klick! Schau, Rudi, wieder einer. Brav, der weiß, was gut ist. Sauber.